Ich weiß, wo der ist. Ja, die hat mich komplett gelotet. Komm, lass mich jetzt hier ne Waffe finden. Dann snag ich mir die von hinten. Ah, ich seh ihn. Den Motherfucker. Jetzt brauch ich noch ne Waffe hier. Ich brauch ne Waffe. Komm bitte eine Waffe. Egal was. Oder ein Zip-Teil. Ich hab ne Waffe. Ich habe ne Waffe. irgendwo wurde auf mich geschossen ich habe ihn gefesselt ja ja mann ich krieg mich nicht mehr ich krieg dich nicht mehr hundertprozentig der hat keinen bock mehr ich hab ihn mit der eigenen waffe erschossen halte verweilte geht es war jetzt einfach zu krank alter das war richtig reutig